Aufgrund der anhaltenden Lieferengpässe, welche wiederum die Produktion behindern oder zumindest teurer macht, ziehen nicht nur im Campingbereich die Preise massiv an. Wohl auch deshalb hat sich Trigano kurzerhand dazu entschieden, das ursprünglich für Tschechien entwickelte Faltcaravan Modell Campler im Rahmen des Caravan Salon 2022 auf den deutschen Markt zu bringen. Denn mit einem Einstiegspreis von unter 9.000 € stellt dieser neu mit Abstand die günstigste Option in Sachen zweiseitigen Klappern im Line-up von Trigano dar. Unterboten wird der Campler preislich nämlich nur noch vom Modell Boomerang, bei dem es sich allerdings lediglich um einen einfachen Zeltanhänger mit nur einem Bett handelt. Stellt sich also nur die Frage, ob Trigano beim Neuzugang nicht zu sehr gespart hat. Wie bereits angedeutet, handelt es sich beim Modell Campler um einen zweiseitigen Klapper mit zwei jeweils 1,9 x 1,4 Meter großen Doppelbetten, welcher für bis zu 4 Personen ausgelegt ist. In der Tat lassen sich die Schlafplätze auch nicht erweitern, da es bei dem Modell keine Möglichkeit gibt, links und rechts unter den Betten noch weitere Schlafkammern, beispielsweise für die Kinder, einzuhängen. Jedoch bin ich froh, dass auch Trigano dem Trend hin zu dunklen Schlafkammern gefolgt ist, welche zum einen morgens das längere Schlafen ermöglichen und die Möglichkeit verringern, bei einem nächtlichen Gewitter vom Blitzlicht aus dem Schlaf gerissen zu werden. Das nach dem eigentlichen Aufbau der Schlafkammern anbringbare Vorzelt bietet einen knapp 9 Quadratmeter großen Wohnraum mit an den Fenstern angebrachten Gardinen und Moskitogasen, in den man dann auch eine Küche stellen kann. Allerdings gibt es für den Campler keinen optionalen Küchenblock, welchen man am Heck des Zeltanhängers anbringen könnte. Ebenso wenig findet man eine Bodenplane, auch nicht als optionales Zubehör. Beim Campler entscheidet man sich also entweder für die etwas luftigere Variante mit einem einfachen Teppich oder greift wie wir bei unserem Vorzelt zu einer Bodenplane mit aufblasbarem Rand von einem Dritthersteller, damit der Innenraum auch bei Starkregen von unten her trocken bleibt. Die Front des Vorzeltes lässt sich, wie hier an der Messe gezeigt, komplett oder, da diese zweigeteilt ist, auch einzeln herausnehmen, um beispielsweise einen schmalen Eingangsbereich zu kreieren. Die Seitenteile des Vorzeltes sind allerdings fix, da es auch keine Erweiterung wie beispielsweise eine Gästekabine für den Campler gibt. Wem der 4,5 Meter lange und 3,9 Meter breite Faltcaravan mit seinen knapp 17,6 Quadratmetern überdachter Schlaf- und Wohnfläche allerdings etwas zu klein sein sollte, der kann das Ganze nach vorne hin mit einem optional erhältlichen Sonnendach nochmals um 1,7 Metern verlängern. Das Vorzelt selbst wird nach vorne übrigens mit 3 Sturmabspannungen gesichert und besteht wie der Rest des Zeltes aus 100% Baumwolle. Der ungebremste Zeltanhänger würde 260 Kilogramm auf die Waage bringen, wobei Trigano im deutschsprachigen Raum wie gewohnt ausschließlich die gebremste Version anbieten wird, welche mit 290 Kilogramm immer noch rund 360 Kilogramm Nutzlast bieten sollte, da das maximal zulässige Gesamtgewicht des Campler bei 650 Kilogramm liegen soll. Neben dem bereits erwähnten optional erhältlichen Sonnendach wird es auch noch eine 190 Liter große Deichselbox und einen Dachträger beispielsweise für Fahrräder oder eine Dachbox als optionales Zubehör für den Trigano Campler geben. Um auf den Einstiegspreis von 8.990 € zu kommen, wurde beim Trigano Campler also wirklich gespart, wo es nur ging. Keine erweiterbaren Schlafkammern, keine Bodenplane, kein Küchenblock, keine rausnahmbaren Seitenteile. Jetzt muss sich nur noch zeigen, ob die Kunden im deutschsprachigen Raum auch bereit sind, solche Kompromisse bei einem zweiseitigen Klapper einzugehen. Ach ja, den scharfen Augen einiger Zuschauer meiner neuesten Faltcaravan-News, aber auch einigen Besuchern hier auf der Messe ist zudem aufgefallen, dass Trigano in diesem Jahr das Modell Navajo nicht mitgebracht und ausgestellt hat. Natürlich habe ich auch diesbezüglich bei Trigano nachgehakt und es soll anscheinend noch genügend Modelle davon an Lager haben, was für mich allerdings auch darauf hindeutet, dass dieser nicht mehr allzu lange im Line-up von Trigano verbleiben dürfte. Nicht zuletzt, weil er sowohl preislich als auch von der Ausstattung her wohl zu nahe beim Modell Cherokee liegt. Bis zum nächsten Video aus Düsseldorf und weiterhin frohes Campen!